Sai Zhongguo meiyou silou. Vierter Stock. Und mit dem meinen wir nicht etwa, dass in China unser grossartiger Social-Media-Auftritt nicht ankommt, sondern literally, dass es in China das vierte Stockwerk in Häusern häufig gar nicht gibt. Das liegt daran, dass im ostasiatischen Raum, also zum Beispiel China, Japan oder Korea, Tetraphobie weit verbreitet ist. Tetraphobie bedeutet nichts anderes wie die abergläubische Angst vor der Zahl 4. Der Aberglaube kommt daher, dass im Chinesischen das Wort für vier praktisch gleich tönt wie das Wort für Tod. Auch im Japanischen oder Koreanischen ist das so. Und darum wird in dem Kulturraum und in China ganz besonders darauf geachtet, dass Zahl 4 möglichst nicht gebraucht wird. Das heißt, dass eben in Gebäuden die Stockwerksnummer häufig übersprungen wird. Aber es werden auch Hausnummern, Tischnummern und so weiter mit der Zahl 4 drin lieber vermieden. Tönt komisch für dich? Vielleicht schon, aber so ist das halt mit dem Aberglauben. Und der sieht halt in allen Kulturräumen ein bisschen anders aus. Bei uns sagt man ja zum Beispiel auch, dass der Freitag der 13. ein Unglückstag ist oder dass schwarze Katzen Unglück bringen. Obwohl das völlig unwissenschaftlich ist. Kennst du jemanden, der abergläubisch ist? Schick vier Personen das Video.